Flöhe, wohin das Auge blickt? So, famoser Wasserspiel, oh Gott. Nein, das Level kenn ich. Ich erinnere mich. Das ist ein Level, das mich ein bisschen annervt. Denn jetzt geht es mir um einen nervenden Fisch. Schau mal. Und, auf die ich gleich warte, werde hier. Oh, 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 oh. Hau ab, du Hässlichen. Ich kann das sehen. Ja, nein, ich gehe jetzt nach rechts. Ich bin hier auf den Sack. Ich habe einen Grund, warum ich jetzt nach rechts gehe. Weil ich noch genau weiß, dass ich nach rechts mal gehen musste. Hau ab, du Hässlichen. Du bist bescheuert aus. Oh. Ich habe gesagt, du sollst dich verpissen. Und dich auf den Sack gehen. Oi, ei, ei. Zu viel zum Thema Wasserspiele. Oh. Bäm. So. Zack. Ach, ne. Ich nehme mich gleich. Gucke jetzt nochmal nach hier. Weil ich glaube, genau hier war das nochmal was. Gucke jetzt. Das war so gewesen nochmal, wenn ich mich richtig erinnere. So. Jetzt kann ich den einfach Schädel hauen. Kommt nichts. Jetzt kann ich nochmal nach oben fahren. Ab geht's. Da oben. Da oben. Da oben. Hier war auch irgendeine. Geht's. Duken. Duken. Wow. Wow. Duken. Wow. Komm, hau ab Hau ab, du Nein, du scheiß verloren Ich hab dich mehr getroffen als du mich Oh nein Bitte fahr bloß nicht zu schnell Warte mal Ich überlege gerade Nein, ich muss sehr lang Ich brauche die dämliche Muschel nicht So Jetzt erstmal ein paar vor den Schädel Wie ist man nämlich auf den Sack So Jetzt mal so Warte, ich muss jetzt Nein, du hässlichen Penner Du hast mich gar nicht getroffen, auf zum Lügen So Jetzt muss ich gleich von da wieder kommen Und troppe ich erstmal diese hässliche Flagge ab Damit ich wieder mein volles Leben hab Und ab geht's wieder runter Jetzt muss ich nach links Und jetzt wird's zum Kotzen Rollende Ostereier Mir fällt ein Ei aus der Hose Ai, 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 ai Plutsch, plutsch, plutsch Plutsch Oh, ich will jetzt die lässlichen Flöhe gleich mit was anderem kalt machen, ey Jaja, hüpft ihr mal da oben durch Ich komm euch gleich da hoch Keine Angst Mit euch Windelweich prügeln Da oben Waaah Ai, ai, ai Noch weiter geht's nicht Verdammte Scheiße, Block Beweg doch deinen Arsch So Jetzt links Du hässliches Vieh Mensch, schau ab, ich hör klub dich Hier Nimm mal ne linke Zur Kenntnis Wollte nur gucken, welche Faust das wirklich war Ah, komm Komm Egal, reicht mir Mitnehmen Hoch geht's Attacke Puh, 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 pul, bluh, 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 bluh Coole Musik aber immer noch M Schlu waist洗 cup Amok Amok Block Amok Soul Lock Ah, das ist das Richtige. Danke. Fack euch alle ab, ey. Grill mit euch. Fack euch alle ab. Wer will gerilltes Flohfleisch? Komm, weck dich, du hässliche Flagge. Komm, ab geht's. Will ich das Level beenden. La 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 la. Oh, wunderbar. Na da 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 da. Oh, sole mio. Oh, sole mio. Schnee senkeliyo. Jetzt nur noch durch den Flohwald. Das kann jetzt ein langer Part werden. Ah, die Musik finde ich geil. Bisschen, die Musik ändert mich auch ein bisschen so etwas an Zelda. Von A Link to the Past Musik. In der Schattenwelt, die Paläste. Keine Ahnung warum. Oh, ich muss aufpassen. Wir waren nochmal irgendwie... Wartett mal. Oh Gott, ich genieße gerade die Musik. Das nehme ich gerade ein bisschen still. Oh, schön, ey. Ich mag die Musik gerade schön. Genieße sie. Entschuldige meine Stille, aber ich mag gerade diese Musik. Die ich gerade ein bisschen... Oh, ja. Ja, deswegen ist das noch nicht toll am Block, weil... Die Musik ist einfach manchmal echt awesome. In manchen Levels... Ich will diesen scheiß Buchstaben haben, aber ich kriege ihn nicht. Ah, nee. Kommt man jetzt hier hoch, ganz einfach. Oh, muss nur auf eine Lampe gehen. Okay, Moment, warten. Ah, das hasse ich manchmal, diese Drehtüren. Wurde gerade alle auf mich schießen? Das ist wieder richtiges Timing. Oh, jetzt gibt's ein paar Verlieben rüber wieder. Jetzt gibt's Ramazzati. Zack. Bam. Und tschüss. So. Ich hasse diese Tür, das sie lange brauchen. Ja, ich hab doch gar nicht... Glück doch nicht. Ah. So. Kurz und schmerzlos. Ja, ich weiß, wie ich muss. Danke für den Tipp trotzdem. Block, du könntest manchmal echt von mir einen Tritt so in die Nüsse kriegen, da direkt die Arme und Beine abfallen. Statt wegfliegen. Oh, Mama Mia, ey. Ich wollte es schon sagen. Mein Gott, ey. Das ist so kurz manchmal. Diese Wartezeit mit dem Dämischen direkt hören. Ich hoffe, mir eine Falle hinzuzeigen. Ich weiß doch, wohin ich muss. Lenkst mich ab damit. Da, la, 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 la. La, la. Ja, toll. Die paar Sekunden jetzt auch mal warten können auf mich. Okay. Oh, mein Gott. Mach die Tür auf, ich bin in die andere Richtung. Kurva. La, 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 la. Hm. Abwärts. Ja, abwärts. Jetzt muss ich wieder da... Nee, komm. Ich pfeife jetzt mal auf diesen Scheißbuchstaben. Muss doch nicht mal alles haben. Aber ihr habt wenigstens gesehen, wo man den Buchstaben finden kann, hier. Wie alle so buchstabensüchtig seid zum Suchen. Ja, komm. Geh mal hier hoch. Ja, pia, pia, geh mal hier. Hoch noch, bevor diese Scheiß-Tüme mir... Ich mach einfach den Arsch lecker mit. Oh nein, der hat sich jetzt auch noch da versteckt. Ja, komm. Komm her, ich fahr hoch wie du dich trotzdem. Komm her. So, nur Scheiße, ich komm jetzt nicht mal an die Frucht ran. Weil, ah, da oben sind die anderen Flöhe. Da kam ich her, glaub ich. Da muss ich nach rechts. Der spuckt ihn hier wieder mit Eiern rum, ey. Die Ekelhaften. Ja, jetzt geht doch wieder zu, du Penner. Röstliche Tür. Hm, hm, hm. Okay. Jetzt kannst du in die andere Richtung, bitte gehen. Schau, bitte schnell. Oh, jetzt können wir hier um die hässlichen Flöhe hier. Könntest du noch mal sterben? Ja, kleiner Pisser. Komm her. Faust in den Arsch in dir. Aber geil hat explodiert. Oh Mann, ich schau dir jetzt das hässliche Scheiß-Blumenkopf-Penner-Fresser. Kann man nur so grimmig gucken. Das ist ja kein Wunder, ey. Du brauchst mal öfters einen in die Fress, du Affe. Zack. So. Muss ich warten, bis die anderen Knalltöten verschwindet. So, ist der andere. Zack. Gut. Na. Oh nein. Ich komm zu euch. Keine Angst. Papi, kommts. Skrippier ich auch noch, weil dieser Scheiß-Salat ne Scheiß... Komm her, spring! Spring! Mann! Ich geh jetzt stylisch darunter. Was für ein Horrortrip! Was für ein Horrortrip! Kann ich dazu nur sagen. Ja, ja, ja. Oh nein, jetzt doch noch. Es wird Zeit für einen Besuch beim Ekeltyp. Ja, lach du nur. Ich bin gerade auch zum Lachen zumute. Aber wie zum Lachen. Hä? Ich kann auch mal lachen. Oh, guckst du, total bescheuert. So. Der Gegner ist aber ein bisschen anstrengend. Deswegen will ich auch wieder ein bisschen still sein. So. Attacke! Komm her. Willst du mich mal treffen lassen von mir? Wenn ich dir mal schön einen vor die Fresse hauen kann? Ja, das hat dir nicht geschmeckt. Na, komm her. Oh, hat's weh getan. Oh Gott, jetzt spuckt er sein Blut auf mich. Jetzt muss ich mit meiner Bewegung bleiben. La, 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 la. Weil jedes Mal, wenn ein Ärmchen mehr abfällt von ihm, kommen mehr von seinem, sag ich mal, kann man das jetzt sagen, Blut, seinen Saft halt auf mich zugeschossen. Da, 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 da. Da, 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 da. Von der Mine verzieht sich immer mehr. Das ist mir auch ziemlich Wurst. Das kann ich ihm genehmigen. Hässlichen Vogel. Mehr. Ja, komm, du hast mich gar nicht getroffen. Du lügst doch nicht. Ich hab mich doch geduckt. Entstirb. So, Mann. Äh, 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 äh. Kleiner, hässlicher, versuchst mich zu verarschen. Ey, versuch mich wirklich zu verarschen. Jetzt kann ich auch nicht meine, meine Amulette benutzen. So. Haben wir wohl nichts. Hä? So. Ab geht's. Jawohl, ja. Wieder ein Eko-Typ weniger. Ich geh nicht auch so befrühlt drüber. Ich brauche unbedingt eine Pause. Ja, die will ich jetzt mir auch nehmen. So, hier mach ich meinen kleinen Cutty. Wir sehen uns im nächsten Part dann wieder bei Block. Bis dann mal, Leute.